willkommen und hallo zu einer neuen Episode von Olli fährt. Heute fährt Olli mal durch 11 Tunnel plus einen geheimen Bonustunnel. Den seht ihr, wenn ihr vorspult, was natürlich blöd wäre. Oder aber bis auf das Ende des Videos wartet. Also insgesamt fahren wir über die A111, A100, A113 komplett einmal durch Berlin in der Nord-Süd-Richtung. Und dann gibt es noch, wie gesagt, den Bonustunnel dazu. 8465 Meter Tunnelsound mit der Suzuki Intruder 1400. Ich wünsche euch viel Spaß. Schaut es euch an.
So, Kollegen, Kameraden, Kameradinnen und Kamerad, jetzt muss ich hier mal ein bisschen ernster mit euch reden. Es kann irgendwie nicht sein, dass hier fast 98% die Videos gucken, aber kein Abo, kein Like, kein Kommentar, nichts hinterlassen. Also reißt euch mal ein bisschen am Schlüpfer hier. Ich brauche Abos, ich möchte Kommentare. Von mir aus Dislike den Kanal, was auch immer. Hauptsache, wir füttern den Algorithmus ein bisschen. Also, das macht aber auch. So, das war's, liebe Freunde. 11 plus 1 Bonustunnel Durchfahrten. Ich hoffe, ihr hattet ein bisschen Spaß, konntet die Sache ein bisschen genießen. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn es wieder heißt Olli fährt. Und wahrscheinlich ist es dann ein Video vom Oldtimer-Treffen in Paarenglien. Also, haut rein, viel Spaß noch und bis zum nächsten Mal.